Mit dem hoch funktionellen Gel Aptera wird die Essex Trail Running Kategorie um einen weiteren Neutralschuh optimal ergänzt. Durch seine leichte, flache Soulight Mittelsohle bietet er ein sehr direktes Bodengefühl. Außerdem vereint er Dynamik und Flexibilität mit einer aggressiven Außensohlenprofilierung. Diese beinhaltet ein Bergauf- und ein Bergabprofil sowie ein Wet Grip Rubber, der das Wegrutschen auf feuchten Untergründen verhindert. Zusätzlich verhindert eine Rock Protection Plate, dass sich spitze Gegenstände, speziell beim Abrollen, durch den Schuh drücken. Im Mittelfußbereich sorgt ein Trussic Element für die nötige Stabilität gegen torsionale Kräfte. Zwei Gelelemente im Vor- sowie im Rückfußbereich sorgen für eine komfortable Dämpfung. Zudem gewährleistet das abriebfeste AH-Plus Material an der Außensohle eine lange Haltbarkeit des Schuhs. Somit ist der Gel Aptera ein optimaler Begleiter für alle, die fernab von asphaltierten Straßen unterwegs sind. Zudem werden. Zudem werden. Zudem werden. Vielen Dank.